Weiter, was hat es dir genützt, dass ich gekommen, was hilft's dir, was hilft's dir, wenn du einst mich fortgenommen? Ach, keines Menschen Ohr hat je vernommen, wozu von hier wir gehen, wozu hierher wir kommen. Als du das Leben schufst, schufst du das Sterben, uns deine Werke weißt du dem Verderben. Wenn schlecht dein Werk war, sprich, wen trifft die Schuld? Und war es gut, warum schlägst du's in Scherben? Zuerst hatte ich mein Ich noch nicht erkannt. Zuletzt schneidst du das Bewusstseinband. Zuletzt zerschneidst du das Bewusstseinsband. Da dies von Anfang deine Absicht war, was machst, du mich erst mit mir selber bekannt. Das Rätsel der Welt löst weder du noch ich. Jene geheime Schrift liest weder du noch ich. Wir wüssten beide gern, was jener Schleier birgt. Doch wenn der Schleier fällt, bist weder du noch ich. Könntest lebend du der Welt Geheimnisse fassen.